Grüezi miteinander, herzlich willkommen, Spritey Fox! Alle Weiber in die Luft gesprengt. Ja. Ja, grüezi zusammen. Danke, dass ihr wieder Salut. Eingeschaltet habt. Wir haben ein neues Stripclub entdeckt, aber scheinbar ist das ein Private Members Club. Verdammt. Macht auf! Schön synchron. Hure geil. Ja, keine Ahnung, wieso das uns nicht reinlässt. Da steht: No weapons, no drug deals, no littering, no parking. Ja, wahrscheinlich haben wir gegen alles verstoßen, darum lassen sie uns jetzt nicht rein. No was? Parking. Das zweite unterste kann ich nicht lesen. Drinking. Oh. Oh. Oh, Es schön. Gäselt. Sieht schön aus. Psch, oh nein, jetzt kommt die motherfucking Schmier wieder. Schau, ob ich an den Hintereingang flüchten. Könnt ihr in das Loki Drive finden? Ist auch zu. Ja, dort hinten kommst du eben auch nicht rein. Kommst du nie nicht rein. Nur sicher. Ja, Balköndli. So, da auf dem Dach. Da findet mich sicher niemand. Aber ich lüge gleich noch am Leslie an, zur Sicherheit. So irgendein Kurzwahltaste für den Leslie wäre auch gut. He? Ja, schon. Bis du dem mal angerufen hast. What's Oh, up, pal? Oh, sehr schön. Gratuliere. Was ist? Was ist passiert? Hast du die Kopfgeldjagd überlebt? Aha, darum habe ich RP bekommen. Und Geld. Also das Geld, das ausgesetzt worden ist, hast du jetzt Okay, du my bekommen. friend. I'll take care of the Oh. LSPD. Leave it to me. Kann ich jetzt auch stolz sein? Wahrscheinlich nicht, wenn nur du in dem Map drin bist. He? Ja, schon. Du bist endlich wieder weiss auf der Karte. So bist du losgeworden. So, ja. Nein, jetzt habe ich schon wieder. Ja, soll ich einmal. Schau, ich tue dir nochmal einen Punkt setzen, wo wir ran müssen. Muss ich aber Schlussendlich. Zu dir einsteigen. Musst du? Ah, du siehst den nicht. Nein. Ja, dann nützt alles nichts. Hä? Ja, ich kann glaube bald wieder los. Ja, ist ja nur einer. Können wir uns schon auf die Straße getrauen. Hä? Ich habe aber zwei. Oh, du hast zwei. Jetzt habe ich auch zwei. Also, nein, ich habe vorher keinen gehabt. Schon, und ich habe Ja. vorher einen gehabt. Ja. Komische Aber schon blinken. Multiplikation. Ja, jetzt nicht mehr. Ja, nur. Ah, Kannst du meine Garage einfahren? Es spielt eigentlich keinen Rugel, weil dort, wo wir anwenden, dort sind wir eh. Oh, den habe ich jetzt gar nicht gesehen. Dort sind wir eh schmierlevelfrei. Okay. Könntest du in meine Garage reinfahren? Nein, wahrscheinlich nicht. Nein, kannst du nicht. Ich glaube nicht. Aber reinlaufen, weißt du, du siehst sie ja blau auf der. Ah nein, da kannst du nur mit Leuten haben. Ja. Leg das Smart ist so beschissen, wenn du Schmierprobleme hast. Die schupfen dir einfach im Zeug um. Oh, jetzt ist ein Rolls Royce auf der Straße rumgefahren, das siehst du auch selten. Tja. Gott, Siehst du, wie die mich rumschupfen? Verdammte Total Bullen. daneben. Habe ich Mühe? Nein. Ist gut. Wir wollen hier was ausprobieren, bitte. So. Oh nein! Nein, shit. Ja, das könnte jetzt böse enden. Aha. Du gehst du. Aha. Aber weißt du was, Thomas? Eigentlich haben wir deinen Smart hätten wir den gebraucht. Ja. Aber du kannst ja den bestellen, oder? Ja, wenn wir genug weit weg sind. Oh. Meinst du, lange das noch nicht? Nee. Wahrscheinlich nicht. Ja, muss ihn holen. Ja, meinst du wirklich, das Sonst- geht nicht? Wir sind recht weit weg jetzt. Schon, ja, da probier ich's. Mit Polo-Level ist gleich. Ja, eigentlich nicht. Wahrscheinlich müssen wir uns killen lassen. Jetzt bringt er ihn, glaub. Warte mal schnell da. Oder warte, ich steig schnell aus. Oh, ich habe da gerade ein Problem. Schnell genug, gib alles. Schon dort oben. Ich hole ihn schnell. Okay. Es braucht wieder Zeit, da die Objektli. Projektli. Oh. Oh, wo haben sie angestellt? Nein, jetzt haben sie, weißt du, das haben sie gemacht. Jetzt kann ich das gerade begraben. Was haben sie gemacht? Ja, ich bin in so ein Ding reingelaufen oder gefahren. Wie sagt man das? Mit dem Supersmart? Ja. Jetzt habe ich ihn müssen sprengen. Ich glaube, das Smart-Zeug wollte einfach nichts werden. Ja, schon. Braucht man beide in dem Fall? Ja? Nein, weißt du, ich bin in so einen Nietengürtel reingefahren. Oder wie heisst der Scheiß, was da auf der Straße liegt? Ah, ja, Krähenfüsse. Ja, genau. Krähenfüsse, ist das nicht das, was man Nein, den Augen hat? Nein, nicht Krähenfüsse. Nein, es heisst Nagelbrett. Nagelband. Ja. Krähenband, irgend so etwas. Ja, genau. Okay. Jetzt mal schauen, wie schnell das geht, bis ich das Auto wieder habe. Mhm. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Bist du Ja. oben drauf? I'll look into it. Das geht jetzt ziemlich schnell drauf, he? Ja, das ist schon jetzt war gut. schon die Polizei wieder irgendwie. Ist das, hast du ein Problem mit denen? Ja. Muss ich ja loswerden? Mhm. Ja, also ist nicht... Ja, wäre besser. Nicht unbedingt nötig, aber... Mit dem Smart einen Stunt gemacht. Oh geil, ab der Brücke, aber dort, wo das Geländer fehlt. Abgeschlossen. Nein, bei der Autobahn, ab über die Autobahn drüber. Sogar gelangt mit dem Smart, nicht schlecht. Geil. Ja, ich rufe schnell am Lester an und dann komme ich wieder an. Okay. Die sollten wir öfters machen, die Stunts. Ja, schon. Ich habe irgendwie 3, 4... Oh nein, weiß nicht. Leck, die Schmiere, die machen... Wegen denen haben wir immer so lange bei diesen Episoden. Ja. Das sind schon die Hauptschuldigen irgendwie. Man sollte irgendwie eine Lobby machen, wo kein Schmier kommt. Gell? Aber das wollen sie natürlich nicht. Weil sie wollen die Kohle verdienen. Muss ich dir runterkommen? Oder kommst du da hoch? Du solltest runterkommen. Leck, jetzt hätte ich hier... Jetzt glaubst du nicht, auf der Autobahneinfahrt läuft ein Polizist mitten rein und ich hätte einen Schier überfahren. Und du weißt, dann wäre es gerade wieder losgegangen, oder? Okay. Also. Jetzt können wir da reinfahren. Mhm. Ui. Das ist das Tunnelsystem von Los Santos, das im Moment noch im Ausbau ist. Okay. Die neue S-Bahn. Genau. Was heißt eigentlich S-Bahn? Für was steht das? Oh. Strassenbahn, keine Ahnung. Jetzt kannst du eigentlich gerade anhalten, da, Knot. Ja. Wo bin ich? Muss ich in dieser Röhre bleiben? Ja, kannst du zu mir kommen. Mhm. Und jetzt schau jetzt, oder? Ui! Yeah! Ja, huren geil. Und am besten tust du jetzt irgendwie... Oh, was läuft? Wie tust du den Cinematic-Mode wechseln? Mit Kreis. Das kann ich irgendwie nicht. Oh Mit nein. Kreis tue ich jetzt nur irgendetwas anvisieren. Ja, stimmt. Was soll denn das? Jetzt mal ist es Ist nicht Kreis Cinematic-Mode? Mal eigentlich schon. Ich weiß nicht, was ich jetzt anvisiere. Weil du mein Kollege bist. Ich keine Ahnung, was das soll. Wenn wir uns... Jetzt sehe ich auch irgendwie komisch. Ich dachte, weil es ja, so schlecht ist. Ah nein, es ist immer noch... Also weißt du, jetzt... Mach das nochmal und ich versuche zwischendurch zu laufen, dass du mich nicht triffst. Okay. Oh, das wird aber schön. Ja. Sehr viel langsamer. Ah, fuck! Oh nein! Scheißdreck! Ich nehme jetzt nicht an, dass ich da reinspawne. Jetzt habe ich Cinematic Mode. Nein, ich glaube auch nicht. Ah, jetzt aber geht's, kannst wenn ich nicht rum bin. Ja, Okay, ich bin mehr oder weniger in der Nähe. Da muss ich vielleicht ein bisschen weggehen und dann kannst du einen Cinematic Finale machen. Ja, das kann noch sein. Ich hätte bei uns eigentlich gerne so. Oder? Wo bist du denn so? Ja, ich bin eigentlich eher näher. Ich bin gerade wieder bei dir. Ich habe das Gefühl, es sei denn, ich irre mich. Oben? Oben? Ja, ich bin oben. Aha, okay. Gibt's da keinen Abgang? Nein. Also ja, es hat schon bei gewissen Ja, Haltestellen. vorne. Aber, ja. Oh, ich habe Bullen-Level wegen dir. Was? Was habe ich gemacht? Hm. Ah, weil du mich umgefahren hast. Aber dort runter kommen wir glaube ich nicht. Hä? Ja, ich glaube es auch nicht. Leck, ich das langsamste Auto von ganz Los Santos. Das hure Ami-Schiff. So, jetzt bin ich sogar noch falsch gefahren. Ist das da vorne? Ja. So, ich bin gerade wieder da. Eigentlich was eben... Oh nein, nicht annehmen. Was eben eigentlich noch solltest können machen ist, aber ich habe es nie geschafft, vielleicht haben sie es auch geändert. Während dem Drehen hättest du können aussteigen und das Auto hätte allein weitergedreht. Ach schon? Mhm. Aber das geht bei mir nicht, weil bei mir haltet er an. Okay. Ja, also wenn du genug Schwung hast. Ah, einfach für immer? Ziemlich lang, glaube ich, zumindest. Schon. Hm. Jetzt versuche ich es mal mit dem Auto, wobei ich glaube, das geht schon nicht mit dem Smart. Hm. Mit dem kannst du dich nicht markieren. Jetzt soll es wieder auf dich visieren. Aber es ist verdammt schnell. Du kannst ja, glaube ich, auch nicht langsamer, oder? Oh, doch noch. Ah, schon. Das sieht aber noch geil aus. Warte, ich tue mich mal im Passivmodus, vielleicht tust du mich dann nicht mehr anvisieren. Mhm. Probier jetzt mal. Genau. Achtung. Also komm, ich fahre mal, du kannst mal probieren durchlaufen. Mhm, okay. Eben, wenn nicht viel Gas gibst, dann könntest du schon. Du kannst, glaube sogar rückwärts. Ja? Muss anlaufen. Der hure Kameramodus nicht geht, das ist so beschissen, das wird mir halb schlecht. Hui. Hast du es geschafft? Ja. Schön. Ja, das geht schon. Aber ich gehe mal ein bisschen weg, dann kannst du vielleicht den Cinematic Mode machen. Aha. Kannst du Ah, schon? und dann kannst du zu laufen kommen. Ja genau, so kann es klappen. Ist er jetzt schon? Warte mal. Nein. Warte, ich fahre ein bisschen weg. Schlecht, wird mir so schlecht. Und vorwärts. Oh. Schade. Und? Warte mal. Nein, geht nicht. Immer noch nicht? Nein, bist du weit weg? Ja, also jetzt bin ich da am... Geht's da schon wieder drauf? Jetzt geht's. Okay. Ich bin zwar noch nicht am Fahren, ich muss mich jetzt da schnell platzieren. So. Jawohl. Kann man manuell von einem Cinematic-Mode in den anderen wechseln? Nein. Ja, das ist ein bisschen mühsam. Ich habe heute auch probiert, ein paar Aufnahmen zu machen, aber du kannst irgendwie nicht wechseln. Du kannst nur, wenn du bei der Mission zuschaust. Mhm. So wechselt es einfach irgendwie. So, da komme ich mit Nähe. Nein. Jetzt hat es mich wieder umgerührt. Bist du noch im Cinematic Mode? Ja. Soll ich mal unten durchlaufen oder? Ja, probier doch mal. Oder vielleicht willst du gleichzeitig mit Team auch noch fahren, weil wenn du unten durchlaufst und stirbst, dann bist du gerade weg. Dass wir beide mal gleichzeitig drehen. Da wäre wieder mal geil. Oh. Oh. Da wäre wieder mal geil, 16. Ja, schon. Ah, Oh shit. Scheiße. So. Die dumme Straße. Yeah. Oh, das sieht super aus. Ja, hat sich doch gleich gelohnt. Nein, scheiße also. Hello? Ah ja. Oh, scheiße. Okay, willst du mal versuchen, unten durch? Mhm. Warte mal, jetzt habe ich gerade eine Scheißansicht. Ist ein bisschen langsamer. Ja. Aber nicht zu langsam. Ist gut die Ansicht. Jetzt ist gut. Nein, schlecht. Gut. Ja, schön, das ist gut. Das ist einfach. Mhm. Jetzt ist schlecht. Kannst immer ein Gut. bisschen schneller werden. Okay. Probieren, ja. Schön. Ja, easy. Machen wir ganz schnell. Okay, jetzt ist Vollgas. Jetzt wird's heikel. Oh. Oh. Ich habe es überlebt. Hast du überlebt? Ja, super. Ja, dann mach ich doch gerade mal. Schade, geht das mit dem Aussteigen nicht. Oh. So, viel Glück. Schön. Oh, scheiße. Fast. Es ist halt überfahrt. Ja, dreimal. Oh ja, ist ja scheiße. Immer wieder. Jetzt noch ein bisschen aussteigen. Ja, das geht nicht, haltet einfach normal an. Ja, no, schade. Hast du mich zum Schöppli einladen? Kann ich machen. So lustig wie es auch ist, irgendwann müssen wir das aufhören mit diesen Smart. Hm. Also, was haben wir gesagt? Jetzt versuche ich auch zu steuern. Hey, das geht nicht. Wir können auch anders. Wir können auch anders, ja. Das klingt gut. Bauarbeiter verschissen. Cuidado! Cuidado, cuidado, cuidado! Qui Oris, cuidado! dentro. Ja, schon wieder 10 Minuten. Sauber insane. Oh nein, das ist gerade so lustig gewesen. Okay. Swag. Nein, was mach ich? Tschuk. Tschuk. Kühl. Jo. Ja. Jetzt haben wir dann auch schon gleich alle zwei Spielermissionen gemacht. He? Ich glaube, unser GTA 5 Experience neigt sich am Ende zu. Jawohl. Mindestens auf der PS3. Genau. Wir können auch anders. Bring den Baller zurück. Was? Das ist ein Baller? Das Auto. Wirklich? Mhm. So. Gut. Wir können auch anders. Wie erziehen wir unsere Kinder? Swag wollen sie sein, ja. Was das heißt, sie wollen schnelle Autos und schöne Schuhe. Bloß arbeiten wollen sie nicht. Dafür. Zum Beispiel der Typ hier aus einer einkommensschwachen Gegend holt sich aber einen silbernen Baller. Total Swag, wirklich wahr. So leid es mir tut, nimm ihm das Auto ab und bring es zurück. Wenn die Gesellschaft sich nicht ändert, können wir es auch nicht. Ja, da hat er nicht Unrecht. Mhm. Ich Also, wo ist denn der Swag? Oh, Da innen. Aha. Nein, da ist ein Böse. Oh. Wo bist du? Fuck, ich bin voll im Scheiß gelandet. Aber bist du ausgestiegen? Ja, weil die kommen alle von außen, die Pendejos. Ja, ich sehe es. Ich nehme mal den Baller, hä? Ja, das wär nicht schlecht. Ich bin nämlich gerade tot. Willst du einsteigen? Oh fuck. Ja, für eine Art schon. Oh, ich bin bald tot. Ja, jetzt. Ja, Das glaub ich. einsteigen. Oh. Kommen schon wieder. Ja. Oh, da vorne auch. Sogar mit dem Velo. Wow. No, scheiß Quartier. Oh, jetzt hat schier uns wieder auf. Ja, ich bin tot. Ja. Was? Wie meinst du das? Wer fährt denn? Ja, ich, meine Leiche. Ah, jetzt hat er gewechselt. Okay, wo muss ich hin? Wo bist du? Wo soll ich holen? Da, stopp. Oh. Nicht wollen. So. Gut. Bist du auch mal gestorben? Nein, Ah, da bin aber ich hab dich. ich. Oh. Du hast Trämmli gehabt. Ja, ganz knapp gewesen. Tramli. Ah, jetzt ist, glaub, fertig. Meinst du? Folgen sie uns nicht mehr. Sieht nicht so aus. Ja, das ist ja sehr easy. Ah, im Autohaus abliefern, ja, da sind wir ja gerade. Servicing. Jawohl. Schön. Wunderbar. Da ist er. Perfect. Well, not perfect, but it will do for now. Perfection is a cruel mistress. Ich habe schon lange keine so eine Cutscene mehr gesehen nach dem Auftrag. Ja, schon. Ja, da hätte es ein bisschen mehr können machen. Ja, schon. Hat mir immer Freude, wenn man sich sieht, so in diesen Missionen. Gell, ja, absolut. Ui, Level 84. Schön. Ich 73. Wieso bist du schon wieder 11 mehr? Mit Zeit, Wir dass hören erst auf, wenn wir davor Level 100. Was hat der Schulti? Oh. 103 haben. Ich weiß nicht, wie ich das soll schaffen. Mal eine Woche Ferien nehmen und Stress auf dem Dach spielen. Wie sieht es aus mit Zeit? Ja, schon wieder voll drüber. 23 Minuten. Okay. Ja, also, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr kommt Tschüss wieder zusammen. und macht's gut. Ciao zusammen.